Früher Schulreisen sind das Schlimmste gsi. Nicht nur haben wir alle die Packliste bekommen und haben einfach nichts genau von dem eingepackt. Zum Thema Wanderschuhe. Also ich sage euch, so etwas ist schon ein guter Wanderschuh, muss ich sagen. Also entweder ist man irgendwie go wandern oder man ist ins Verkehrshaus. So ein Classic Shit irgendwie gsi. Aber genau auf solchen Schulreisen sind wirklich echte Freundschaften entstanden. Weil in der Schule, du hast nicht so viel Zeit gehabt, immer so, hey, hast du 50 gemacht, wie geht's dir, bla bla bla, so der, halt normal, oder? Aber auf einer Schulreise, da hast du können reden, 3, 4, 5 Stunden lang mit den Leuten. Es ist nicht langweilig geworden und du hast so viel mehr über eine Person kennengelernt. Ich habe Luft holen, Entschuldigung. Wir haben auch immer so eine Packliste bekommen, was wir alles einpacken sollten. Und ich sage euch, Wanderschuhe! Also das sind doch auch gute Wanderschuhe. Also ich weiß nicht, was sie da haben. Ganz ehrlich, es hat doch nie irgendwie irgendjemand anständige Wanderschuhe mitgenommen auf eine Wanderung, oder? Morgen fängt aber wie immer genau gleich an. Du gehst in den Zug rein. Im Zug heisst es einfach nur noch Erwachsene abfucken. Schreien, rumgumpen, schau mal, wie ich kann balancieren in der Mitte zwischen diesen Dingen.